ersten Schritt gemacht? 3, 2, Ja, okay. 1, ich. Ja, du hast eigentlich Also, einen Schritt gemacht. Mehrere Erklärungen. Okay. Ich bin zuerst auf der Welt gewesen und halt früher können laufen. Also ich habe rein faktisch schon mal sicher den ersten Schritt gemacht. So, und wenn es um unser zweisame Beziehungsding geht, habe ich dir geschrieben, könnte ich dich mal ausführen. Und auf das drauf habe ich auch dich angeschrieben, ob du mal willst mit mir im Kurzfilm sein. So, Du hast also, sogar beim Kuss den ersten Schritt gemacht, glaube ich. Behaupte. Sogar zweimal hast du den Kussschritt gemacht, Alter. Ich habe das Drehbuch geschrieben, dass wir uns küssen müssen. Ja, du bist wirklich ein Schlingel. Also ich habe dann eben so geschrieben, so, also wenn wir uns dann wirklich küssen, du bist so, ah, das schauen wir dann. Wir könnten auch schon irgendwie Das ist so fake. Ich Oh hab von mein Anfang Gott, doch. an. Ich habe Chatverläufe. Echt? Auf was du sagst. Ich will es jetzt da wissen. Ich will auch wissen, was Sollen wir eingetragen ist. schauen? Nein, das geht mir zu lang. Nein, ich finde es schnell. Nein. Mal, ich finde es wirklich schnell. Hey Can, eine Frage habe ich noch. Hey. Und zwar, wie genau hast du dir die Szene mit dem Kuss vorgestellt? Ja, okay. Und was habe ich geschrieben? Das Fake und man denkt, Zwinker-Smiley. Ha! Ha! Aber der Zwinker-Smiley ist es! Ja! Der Zwinker-Smiley Digga, ist das! Ja, logisch ist das so. Ich habe viel den Zwinker-Smiley geschickt früher. Das ist ein bisschen cringe, aber. Das ist echt verdammt cringe. Das Fake und man denkt, Ich habe auch immer so Punkt, Punkt, Punkt als Satzabschluss oder so. Ja, du hast verdammt dramatic, Alter. Ja.